Die Geschichte Hamburgs ist seit jeher vom Wasser geprägt. Durch das Wasser und den Hafen ist Hamburg das Tor zur Welt und ihren Kulturen. 2024 lädt Hamburg die ganze Welt zu den Olympischen und Paralympischen Spielen ein. Mitten im Hafen. Inmitten der Elbe. Umgeben von Wasser. Eines der Grundelemente. Ein Symbol für Lebendigkeit und Bewegung. Wasser spiegelt Dynamik wider und zeugt vom Leben. In ihm verschwimmen Geschlecht, Hautfarbe und Religion. So ist Hamburg das Herz des Sports. Wettkampf, Respekt und Leidenschaft.